Erstmal vielen Dank für eure Geduld. Mir ging es in letzter Zeit nicht so gut und deswegen kamen auch keine Videos mehr. Jetzt fühle ich mich schon einigermaßen besser und starte mit diesem Video. Wie der Titel schon sagt, Back to the Roots. Ich mache das, womit ich mal bei YouTube vor 3 Jahren begonnen habe. Und zwar mit einer Schritt-für-Schritt-Anleitung. Viel Spaß! Ich werde heute bei meinem E60 525i die Bremsscheiben und Beläge vorne wechseln. Die Zuschauer, die von Anfang an mit dabei sind, werden das Auto bestimmt kennen. An dem habe ich mein erstes Tutorial gedreht. Ich glaube, da habe ich die Ventilgedichtung gewechselt. Der Wagen ist schon angehoben, das Rad habe ich schon abgenommen und hier drin ein bisschen sauber gemacht. Denn der stand leider 2 Jahre draußen auf der Wiese. Und hier war alles voller Spinnweben, Dreck und Mist. Wie man sehen kann, ist die Bremsscheibe ganz schön verrostet. Darum mache ich die neu. Als nächstes sollte man sich den Bremsflüssigkeitsausgleichsbehälter anschauen. Nicht, dass da zu viel Bremsflüssigkeit drin ist. Wenn das der Fall ist, müsste man etwas absaugen. Sonst könnte beim Zurückdrücken von den Kolben Bremsflüssigkeit austreten. Und das wäre für den Lack nicht so gut. Aber bei dem Wagen ist der Ausgleichsbehälter nicht so einfach zugänglich. Denn der sitzt hier runter. Dafür muss man den Mikrofilter und das Mikrofiltergehäuse Unterteil ausbauen. Fangen wir mit dem Mikrofilter an. Hier macht sich so ein 13er Steckschlüssel ganz gut. Mit dem gehen wir an den Sechskant und drehen ihn um 90 Grad gegen den Uhrzeigersinn. Danach drückt man den Filter runter und schiebt die Klammer zur Seite. Und schon kann man den nach oben klappen und nach vorne rausziehen. Nächster Schritt, die Mittelklammer hier ab. Dafür drückt man diese Nase nach oben und gleichzeitig nach hinten ziehen. Ab. Nun schraubt man die 4 Schnellverschlüsse mit einem 13er Steckschlüssel um 90 Grad gegen den Uhrzeigersinn auf. Die Dichtung ab. Jetzt sitzt hier eine Schraube. Die muss raus. Bei mir ist das eine Kreuzschraube, aber original ist da eine Torx-Schraube. T25 müsste das sein. Den Gummi noch raus. Jetzt kann man das Unterteil rausnehmen. Jetzt kommt man endlich an den Ausgleichsbehälter ran. Wie gesagt, wenn der auf Maximum steht, müsste man was absaugen. Aber bei mir fehlt schon einiges, weil ich die Bremsschläuche hinten gewechselt habe. So, jetzt können wir mit der Bremse loslegen. Als erstes kommt die Haltefeder ab. Ich löse immer zuerst die Fixierschraube für die Bremsscheibe, weil man die Bremsscheibe jetzt noch ganz leicht mit einem Schraubendreher blockieren kann. Dafür braucht man einen 6er Imbus. Als nächsten Schritt nehme ich den Bremssattel ab. Dafür müssen erstmal die beiden Kappen ab. Unter den Kappen kommen die beiden Führungsbolzen zum Vorschein. Die schraubt man mit einem 7er Imbus raus. Ich empfehle, den Bremsschlauch aus der Halterung rauszumachen, weil man so einen größeren Spielraum hat, um den Bremssattel aufzuhängen. Zum Beispiel mit so einem Haken hier. Man sollte nur nicht den Bremssattel am Bremsschlauch hängen lassen, da dadurch der Bremsschlauch beschädigt werden könnte. Bei mir wäre das jetzt egal, da ich den sowieso neu mache. Nur den habe ich noch nicht da. Die Führungsbolzen raus. Den Bremsschlauch ab.
den Bremssattel ab. Aufhängen und die Belege raus. Jetzt kommt noch der Bremssattelträger ab. Dafür schraubt man die beiden Schrauben hier und hier mit einer 18er Nuss raus. Als letztes kommt noch die Bremsscheibe ab. Dazu schraubt man mit einem 6er Imbus die Fixierschraube raus. Die haben wir ja schon gelöst. Dann könnte man die Bremsscheibe abnehmen. Aber die wird so festgegammelt sein, dass ich die wahrscheinlich mit dem Hammer bitten muss. Keine Chance. Moment mal. Bevor man alles wieder zusammenbaut, sollte man die Staubmanschette auf Beschädigungen prüfen. Wenn die beschädigt ist, unbedingt neu machen. Dann sollte man diese Anlagefläche und diese Anlageflächen gut reinigen. Den Bremskolben zurückdrücken. Die Radnabe auch gut reinigen. Die sollte metallisch blank sein. Ich reinige zusätzlich noch das Bremsenschutzblech und den ganzen anderen Klimbim, damit es wieder vernünftig aussieht. Mit dem Reinigen geht es hier gleich am Bremssattelhalter weiter. Die beiden Hammerkopfführungen sollte man gut sauber machen. Zum Beispiel mit einer Drahtbürste oder einem Drahtbürstenaufsatz für den Akkuschrauber. Dann kommen wir zu den Führungsbolzen. Die sollten auch wieder metallisch blank sein. Ich würde nicht empfehlen, da mit Schleifpapier ranzugehen. Ich weiß, die sind manchmal sehr schwer sauber zu bekommen. Aber dafür gibt es eine gute Lösung. Die zeige ich euch später. Jetzt wird erstmal gereinigt. So, eine Stunde später ist alles einigermaßen sauber. Und jetzt kommen wir zu den Führungsbolzen. Dafür muss ich kurz was vorbereiten. Wie schon gesagt, sind die hier vorne sehr schwer sauber zu bekommen. Und mit Schleifpapier sollte man möglichst nicht ran. Ich mache das mit Optiglanz. Gibt's bei Louis Motorrad zu kaufen. Das greift das Material nicht an, sondern nur den Dreck. Die legt man ein paar Minuten da rein und danach kann man den Dreck einfach abwischen. Man sollte nur vorsichtig sein, dass nichts ins Auge oder auf die Haut kommt. Die müssen jetzt nur noch unter klarem Wasser abgespült werden. Nun kann man die einbauen. Die sehen aus wie neu. Als nächstes kann alles wieder zusammengebaut werden. Zuerst kommt die neue Bremsscheibe drauf. Ich nehme die von ATE. Die sind bei dem Fahrzeug auch Erstausrüster. Bei dem Satz
ist auch eine neue Fixierschraube mit dabei. Die wird mit einem 6er Imbus und 16 Newtonmeter festgezogen. Bevor wir den Bremssattelhalter wieder einbauen, schmieren wir dünn Anti-Quietschpaste auf die Laufflächen, wo später die Bremsbeläge drauf laufen. Auf die Schrauben vom Bremssattelhalter mache ich immer Schraubensicherung drauf. Die werden dann mit einer 18er Nuss und 110 Newtonmeter festgezogen. Als nächstes kommen die Bremsbeläge rein. Bremssattel drauf. Die Führungsbolzen rein. Die werden mit einem 7er Imbus und 30 Newtonmeter festgezogen. Beide Kappen drauf. Den Bremsschloch wieder rein. Und zum Schluss noch die Halteklammer rein. Die Bremsscheibe mit Bremsenreiniger von beiden Seiten sauber machen und dann sind wir auch schon fertig. Bei mir lasse ich noch das Rad ab, da ich noch den Bremsschlauch wechseln will, wenn der kommt. Aber wenn ihr bei euch das Rad drauf macht, wird es mit 120 Newtonmeter festgezogen. Nicht vergessen, das Bremspedal ein paar Mal durchzutreten, bis wieder Druck auf dem Pedal ist. Danach den Bremsflüssigkeitsstand kontrollieren, wenn was fehlt, nachfüllen. Noch ein Hinweis, man sollte die nächsten 200 Kilometer, wenn möglich, Gewaltbremsungen vermeiden. Ich verlinke euch die Teile wie immer in der Videobeschreibung. So, das war's auch schon wieder für heute. Vielen Dank fürs Zuschauen. Wenn es euch gefallen hat, lasst mir einen Daumen nach oben da. Und wenn ihr mich immer noch nicht abonniert habt, auf den Abo-Button draufklicken. Also, bis zum nächsten Mal. Eure Gina.